Hallo und willkommen zurück zu Life is Strange Before the Storm. Ich finde es immer noch großartig. Oh man, so schön. So schön. Wir schauen uns natürlich jetzt trotzdem noch mal um. Wir haben uns das natürlich schon angeguckt, aber ich möchte gerne ihre Meinung dazu haben, während sie dieses wundervolle Kostüm trägt. Ja, dann schmieren wir den mal voll. Mhm. Tod oder Tragödie? Ähm, Tragödie. Wie sie aussieht. Ähm, das gab eine Errungenschaft, genau. Oh. Ach, Chloe. Herrlich. So schön. Ähm, es gibt ein neues Tagebuch eintritt, den lesen wir natürlich auch gleich noch. Ähm. Spandex is being forced to wear it. Looks like I'm late. As usual. Jetzt ist die andere Maske auch weg. Ähm, hier hinten können wir jetzt sonst nichts mehr. Nee. Gut, dann haben wir... Top. Top. Ähm, Ansehen. Wir könnten den jetzt rauchen. Das Skript. Ähm, erstmal gucken wir ganz kurz ins Tagebuch. Hier ist nichts. Ach, das war bloß wegen dem Tag. Ähm, ich frage mich gerade, müssen wir uns das wirklich merken? Moment mal, ganz kurz. Das ist ganz schön viel. Ähm. Ähm. Moment. Ich würde einen ganz kurzen Cut machen und mir das mal aufschreiben. Ich weiß... Ah, ja. Das ist immer das Gelbe, was sie sagen muss. Ich erinnere mich wirklich gern zurück an Life is Strange. Und auch da gab es so ein paar Sachen, die man sich hätte besser aufgeschrieben. Ähm... Ja. Ich melde mich nach einem kurzen Cut zurück. Bis gleich. So. Damit bin ich wieder zurück. Ich habe mir das jetzt mal aufgeschrieben. Keine Ahnung, ob wir es brauchen, aber ähm... Besser ist. Ähm... Nämlich ganz schön viel. Ich hoffe, ich kann meine Schrift nachher noch lesen, falls wir es wirklich brauchen. Gut, ähm... Wollen wir jetzt wirklich an der Rauchung? Hm. Ja, komm. Die beste part of being kicked out of school is never having to worry. Poor Drew. He was just trying to keep his little brother safe, and... There I was. Stealing from him. Oh. That Damon Merrick guy was such a freak. It's hard to imagine Frank being mixed up with a guy like that. But then again... I guess I don't really know Frank all that well. Mir fehlt grad so ein bisschen die Musik. I really hope Drew and Mikey are going to be okay. Ja. Gut. Ähm... Sonst haben wir uns jetzt alles angeschaut. Dann... Los geht's. Ich hoffe wirklich, ich kann das lesen. Ich hoffe, dass wir es gar nicht brauchen, dass ich es mir völlig umsonst aufgeschrieben habe. Aber das bezweifle ich. By accident, most strange, bountiful fortune hath mine enemies brought to the shore. Here, cease more questions. Thou art inclined to sleep. Tis a good dullness. Tis a good dullness. And give it way. I know thou canst not choose. Come away, servant. Come. Ah, shit. I'm on. Oh, uh, that's you. I am ready now. Get up there. Approach. My Ariel. Come. Dammit. No problem. I've got this. I just walked to Rachel and say my line. Ja. Das machen wir. Nachdem wir uns den Stein angeguckt haben. I wish I could throw that at Rachel for getting me into this. Hey. I sat here yesterday. Oh. Oh. That killed my eyes. Ja, man soll ja eigentlich direkt reingucken. Ähm. Die Dame, die da steht in weiß. Das ist doch die alte. Wie hier? Rachel wartet hier, genau. Braves Mädchen. Ähm. Ach so, was macht sie denn? Ach guck mal, das waren wir. Die das da drauf gesprüht haben. Also geschmiert. Also nicht da drauf, sondern wir haben das auf diesen einen Scheinwerfer gemalt. Hehe. Das ist ja lustig, dass sie das wieder bringen. Ähm. I want to play her part. Hehe. Ja, gut. Dann haben wir uns hier, denke ich, alles angeguckt. Kulisse. Guck. Mal mit anderen angucken. Wow. That's pretty. I bet Steph designed it. Wie das von unten aussehen muss, wie sie hier auf der Bühne rumlatscht. Weißt du? So, erstmal alles angucken. Okay, Rachel. Nein, ich wüsste... Nein, ich wüsste... Da wollte ich ja gar nicht noch mal reingucken. Ich wollte eigentlich zu Rachel. Rachel looks way too pleased with herself for getting me into this. Ja. Glaube ich ja. Dann, Chloe, los geht's. All hail, great mistress. I, uh... I come to answer thy best pleasure. Most fearless, generous spirit. Hast thou performed to point the tempest that I obeyed thee? Ähm, ich, äh, enterte das... Moment. Ja, ich enterte das Schiff des Königs zum Krieg. I boarded the king's ship. In every cabin, I flamed amazement. The fire and cracks of sulfurous roaring. The most mighty Neptune seemed to besiege and make his bold waves. Das ist so gut. Tremble. Ah. My brave spirit, who was so firm, so constant, that this coil would not infect his reason. Ähm, not a soul. The king's son, Ferdinand, was the first man that leaped from his ship and cried. Ähm, Moment. Ähm, sprang zuerst, schrie, die Hölle ist los. Die Hölle ist voll, oder? Die Hölle ist... I think... Äh, die Hölle ist... Oh Gott. Kannst du nicht lesen. Ach, die Hölle ist los, genau. Denk ich. Ach, wie gut. Aber sind sie, Ariel, safe? All right. Ich glaube, das ist, was ich irgendwo gehen soll. Ja. Ähm, das habe ich mir sogar aufgeschrieben, dass sie auf das Schiffswrack gehen soll. Bin ich froh, dass ich mir das aufgeschrieben habe. Und... Ach, hier steht's auch. Chloe, stand here. Äh. Und zeigen. Not a hair perished. And, uh, as thou battest me, I have dispersed them about the Isle. Ähm, das streite ich sie auf dem Isle in Truppen. Ähm, more work, mehr Zeilen. Ähm, more work. Is there more toil? Let me remember thee what thou hast promised. How now? What isst thou canst demand? Ähm, es reicht Gleichberechtigung, Freiheit. Auch das habe ich mir aufgeschrieben. My liberty. Indeed. Thy liberty? Nay, this most of all, I will not grant. The, that's not her line. Is it? What's going on? Ähm, aber euer Wort nichts sagen. Das ist wirklich nicht ihre Zeile. Ich habe es mir aufgeschrieben. Und das ist jetzt gemein. Wir sagen mal nichts. I never said how dearly I hold thee. My habit's been to keep my soul well done. No. Most loyal spirit, companion, and friend. Is acting in my service not replete with the excitement, amusement, and delight? Of course, mistress. Most truly, it is so. Mr. Keat, they're way off script. It's magical. Then why, I pray you, wish you to be free? Aufregung ist nicht Glückseligkeit. Aufregung vergeht. Aufregung vergeht. Ähm, Aufregung ist nicht Glückseligkeit. Excitement's a mere counterfeit of bliss. These storms and these adventures, I prefer to know thou still cared for my plainest self. I have thee in my grasp. I will not bend. I will not see thee flying forth alone. The envy would be more than I could bear. Then laufe ich fort, dann kommt mit mir. So come with me. Is that not in thy power? Spirit. Take my hands. Most faithful friend. For but a little longer, I beseech. Continue in thy service to my schemes. And when they are complete, I swear to thee, we shall fly beyond this isle. The corners of the world are mere prologue. I'll seek to make thy happiness so great that in the name of liberties forgot. What sayest thou to my most hopeful wish? Say yes! Yes, I am most pleased. Your duty done for now. So go forth hence with haste. I've worked to do. You crushed it. So good. You're a born thespian, my dear. I'll be chasing you down next year. And the ending, absolutely transformative. I am humbled. Thanks. What the hell just happened? Was that real? Shake it off. Come on. We'll visit Caliban, my slave. Tis a villain, sir. I do not love to look on. He does make our fire, fetch in our wood. What ho? Slave! Caliban! Come forth, I say! On! Oh. Oh, their armor. He's crying. Fetch us in fuel and be quick. So, slave. Hence. Oh, is that mies. The arme. Fuck you. Wann habe ich die falsche Entscheidung getroffen? Where should this music be? In the air? Or the earth? Oh, thank God. This play is super intense. What is it? A spirit? It carries a brave form, but it is a spirit. No wench. It eats and sleeps and hath such senses as we have. I will resist such entertainment. Put thy sword up, traitor. Do you love me? Oh, heaven. Oh, earth. Bear witness to this sound. I, beyond all limit of what else in the world, do love, prize, honor you. His tears run down his beard like winter's drops from eaves of reeds. Go release them, Ariel. My charms I'll break. Their senses I'll restore. And they shall be themselves. Now my charms are all overthrown. And what strength I have's mine own. Pray, release me from my bands with the help of your good hands. Here is Nathan again. Here is Nathan Yeah, come. Go to the table. Wasn't that fun? You're so dead. Yeah? How dead? Hella dead. Hella dead. Hätte Nathan diese Rolle auch anders spielen können? Wenn wir ihm Hilfe angeboten hätten? Das würde mich jetzt natürlich interessieren. Wenn du dich wiederholst, dann kannst du dich wiederholen. I'll follow you back home My dear, what if I told you that the entire fate of our production rests upon your slender shoulders? I've never had an experience like that on stage Yeah, right? You were- No, you. Like, seriously. I love nights after a show Is it always like this? Oh, totally. It's such a high. No more nerves, just the adrenaline So, first-timer, are you proud of yourself? You were literally perfect tonight. I was blown away. Im Kopf rumschwirrt. Ähm, aber ich bin auch stolz, dass ich mir's aufgeschrieben hab und dass wir das geschafft haben. Yeah, I feel... really awesome. If you told me this morning I'd be this happy tonight... You've gone through so much shit today... Right now is pretty good. Okay, the whole show was good. I admit it. Yeah. It was magical. Yeah. It was magical. Und denkt drüber nach. Ähm... Ja. Was haben wir mit Nathan falsch gemacht? Oder vielleicht haben wir auch gar nichts falsch gemacht und das muss einfach so sein. Ich weiß auch gar nicht, warum ich mich damit jetzt so beschäftige, warum das in meinem Kopf so rumspukt, dass Nathan mir so leid tut. Hm. Auf jeden Fall bedanke ich mich erstmal fürs Zuschauen und wir sehen uns dann beim nächsten Mal wieder. Macht es gut. Ciao. Kannst du nachdenken? Auf jeden Fall. Für mich Cosplay. Hast du nachdenken. Kommissar.